Die kleine und schöne Gemeinde liegt nördlich von der Jurakette und ist von Balstel über eine kurvenreiche Passwang erreichbar. Im 2015 hat Biesserach rund 2200 Einwohner. Die Industrie liegt mehrheitlich auf der westlichen Seite der Lüssle. So fahren wir von Erspel ins Dorf hinein. Die Passwangstrasse teilt Biesserach in zwei fast gleiche Hälften und sie führt gerade durchs Dorf durch nach Breitenbach. Das ist die Zufahrt von Wahlen ins Dorf. Nach der Überfahrt über die Lüsselbrücke fährt man in die Passwangstrasse. Diese Aufnahme zeigt die Zufahrt von Fähren. Im Zentrum von Biesserach steht das Gemeindehaus. Auf der anderen Strassenseite ist das alte Schulhaus. Das ist das neue Schulhaus von Biesserach. Im Oberdorf die Kirche und die Zehntenscheuer, wo früher der Zehnte abgeliefert worden ist. Die Ruine Dierstein soll im 12. Jahrhundert erbaut worden sein. Im Jahr 1997 ist sie teilweise eingestürzt. Unser Schloss hat aber durch das Engagement von vielen können erhalten werden. Der Schlosshof. Der Schlossrei
mit der früheren Drechslerei und dem Wohnhaus. Ziegelhütte mit der Sage Fels. Auf der anderen Seite Kreuzli Fels. Unterwegs rund ums Dorf. Die Lüssel entspringt im Bogental. Die Lüsslen ist meistens ein idyllischer Bach, außer bei starkem Regen. Siglisberg, mit Blick auf die Kirschplantagen und die Landschaft. Zum Glück hat Biesserach noch viele Obstbäume. Das ist die Bachmatt mit dem mindestens 150-jährigen Mammutbaum. Hof Espel. Der Sonnenhof. Hof Ziel. Wolfis, Birgel und Kienbürg. Kasuthütte. Der Kesselgraben ist vielen unbekannt. Er bildet Grenzen zwischen Biesserach und Erspel.
im Spitzacker Richtung Grithütte. Hofschlungmatt. Wiese im Delle. Im Schwang. Über den Lingenberg. Bei den wilden Löchern. Vom Riedbächli zum Stutzplatz. Das ist die grösste Buche im Bezirk. Sie können dir sicher viele Geschichten erzählen. Am schönsten Platz, im schönsten Dorf vom Lüsseltal, im Naturschutzgebiet Riedgraben. Das Reservat wird vom Natur- und Vogelschutzverein Biesserach gepflegt. Vielseitige Flora und Fauna.
Am Weiher.